das hat mich auch berührt, oder? Das Wagen, auch wenn wir eben Gottes Stimme hören, dass jemandem zu sagen, auch wenn es für uns nichts bedeutet, oder? Und dann einfach da zu merken, wow, das entfaltet sich eine Geschichte. «Einfach Gott hören», das ist das neue Buch, das der Pete Greig, Bestsellerautor und seit langer Zeit schon Leiter von der internationalen Gebetsbewegung 24/7 Prayer, hat herausgegeben im Fontis Verlag, erst vor kurzem erschienen. Für uns ist das der Aufhänger für einen Live-Net-Talk, den wir heute zusammen mit der Susanna Reichiger führen. Und warum mit der Susanna? Susanna einerseits ist selber mit 24/7 sehr lange schon unterwegs und kennt auch den Pete persönlich und hat das Buch gelesen. Also da kommt gerade vieles zusammen, was dich natürlich total kompetent macht, Susanna, dass wir da ein bisschen darauf eingehen können. Ich selber habe es jetzt auch lesen die letzten Tage und sehr viel daraus nehmen, was ich wertvoll finde, für eben, wie können wir besser die Stimme hören von Gott und dann auch hoffentlich bereit sein, dieser zu folgen und so weiter. Susanna, zuerst mal, der Pete Greig, wer ist das und was hast du für einen Kontakt schon gehabt zu ihm? Ja, ich kenne ihn eben schon sehr, sehr lange. Also das sind eben über 25 Jahre. Ich habe ihn kennt, bevor es eigentlich 24/7 gestartet ist. Er ist einfach wirklich, ich kann ihn nicht anders beschreiben als wirklich ein Jesus-Liebhaber. Das ist immer sein Kernpunkt gewesen. Er ist eigentlich von der Gemeindegründung hergekommen. Und hat sich einfach überlegt, eben einfach auch die Beziehung immer wieder zu Jesus zu fördern. Das ist das Herzstück, oder schon das Herzstück, das 24/7 von Gott, muss man sagen, gepflanzt wurde. Er betitelt sich ja nie als Gründer, sondern Mitgründer und schlussendlich hat es Gott. Und er ist halt dort, ich sage es jetzt vielleicht Berndeutsch, immer ein kleiner Wildsau gewesen, aber gegründet in Jesus. Und das hat er am Anfang, hat Gott die Bewegung gepackt, oder, und ist ab. Und er ist dem nachher. Und das ist das, was ich immer wieder ermutigt hat, wenn ich mit ihm zusammen war oder seiner Familie, einfach zu merken, er macht wirklich das, was ihm Gott sagt. Er geht dem nachher noch, wenn alle ringsherum und denken, hey, jetzt musst du mal ein bisschen bremsen. Und darum ist er noch heute sicher, er ist auch älter geworden. Oder? wir haben gesagt, wir werden alle älter auch in dieser Bewegung, oder? Wo wirklich unter sehr Jungen gestartet wurde. Aber er hat es noch heute, einfach seine Botschaft ist wirklich, hey, die Vision ist Jesus, das ist das Zentrum von unserem Leben. Und so ist er noch heute, er ist ein Familienvater, also Giel ist jetzt auch draussen am Studieren. Er reist immer noch sehr viel, für sein Herz zu teilen, wird natürlich eingeladen. Ist aber auch noch immer treu, also er ist nicht mehr als CEO von 24/7 unterwegs, aber er ist immer noch international in der Leitung inne. Ja. Aber ja, und er geht dort treu immer dem wieder nach. Gibt sein Herz in eine App, in das Lektio, wo es tägliches App ist, wo man täglich eigentlich mit dem Herrn den Tag anfangen kann, wo er auch seinen Teil drin gibt. Also er ist dort einfach treu, das immer wieder zu motivieren, dass die Leute Jesus ins Zentrum rücken. Ja, ja und eben, für mich war es jetzt das erste Buch, das ich tatsächlich gelesen habe. Er hat ja schon einige zu diesem ganzen Themenbereich, wie Intimität mit Jesus und dass das natürlich im Alltag und so kann sein, eben möglichst sozusagen ein bisschen online zu sein. Das ist wirklich sein Thema. Er sagt an einem Ort sogar, ja, eigentlich habe ich gar nicht eine spezielle hohe Interessenssituation für das Gebet an und für sich. Das hat mich gar nicht so speziell interessiert, wenn ich so will, sondern eben das von Jesus nachgehen. Das ist das, was im Zentrum ist. Und hier drinnen, wenn wir jetzt zu dem «Einfach Gott hören» überschwenken, schon ein bisschen direkt, geht es ja um die Geschichte «Weg nach Emmaus», also Lukas 24, die Geschichte, wo Jesus den beiden Emmaus-Jüngern, wie man sie heute benennt, begegnet. Kannst du vielleicht noch schnell ein paar Anhaltspunkte geben, wie ist das für dich jetzt beim Lesen auch, wenn du so den roten Faden von dort her hast erlebt? Es ist für mich auch typisch Pete Greig, weil es ist eigentlich eine sehr einfache Geschichte, oder? Wo du denkst, noch nimmt er die als Grundlage für das Buch, wo eigentlich zwei einfach auf einmal auslaufen, oder? Und Jesus kommt und sie erkennen ihn nicht, oder? Also Jesus läuft ja mit ihnen. Und wir schauen es dann immer so an, sie erkennen ihn nicht. Aber eigentlich finde ich auch gut, durch sein einfaches Denken sagt er eigentlich, ja, aber Jesus hat sich nicht zu erkennen gegeben.
Also es gibt eben auch so andere Gedanken, ein bisschen Anstöpfung. Und darum hat mir das schlussendlich gesagt, ja, es ist ein typisches Pete Greig-Buch, das mit einer einfachen Geschichte ist, wo man aber sehr viel daraus nehmen kann, oder? Eben, weil es eben eigentlich eine Lebensgeschichte ist, oder? So eine einfache Sequenz in einem Leben, oder eine Sequenz in einem Weg, wenn man es wieder mit dem Weg nehmen will. Und das hat mich auch fasziniert, als ich das Buch selber gelesen habe. Mhm. Ja, und er geht da wirklich so durch die ganzen Bereiche rein, eben, wo es darum geht, ja, die Stimme zu erkennen. Am Schluss geht es ja um das. Also er bezieht es auf Johannes 10,27, oder? Die zu ihm gehören, oder seine Freunde, die erkennen seine Stimme und haben nicht die Bereitschaft, der auch zu folgen und das zu machen. Um das dreht sich eigentlich fast alles, könnte man hier sagen. Ja, ja, so. Genau. Und da eben wunderschön zum Beispiel, wenn er über das redet, am Schluss, wo sie dann merken, ja, hey, brannt es nicht wie ein Feuer in unserem Herz, oder? Also sie einfach eigentlich erst im Rückblick gemerkt haben, es ist doch eigentlich schon die ganze Zeit, wir hätten es ja wie schon gespürt gehabt, oder? Die Begegnung, die eben einfach alles verändert schlussendlich. Ja, das ist ein sehr interessanter Satz, weil sie eben dann sagen, hey, wir sind eigentlich doppelt, wir haben es gemerkt in unserem Herz, aber wir haben ihn nicht erkannt. Wir haben ihn nicht erkannt. Und ich sage, das ist etwas, was ich auch ein bisschen gelernt habe in der ganzen Bewegung. So. Ich denke, das ist auch ein Moment, wo Gott einfach schmunzelt über sie. Er lacht sie nicht aus, aber er schmunzelt über sie. Weil ich denke, einfach, wir dürfen manchmal Gott wie so sehen. Oder? Er schmunzelt, weil er weiss haargenau, aber er weiss eigentlich, dass sie berührt sind, aber er offenbart sich ja gleich nicht. Er hätte das machen können, aber er hat es ja nicht gemacht. Oder? Und schmunzelt über sie, weil sie eben auch lernen will, hey, ich bin immer mit euch. Immer. Also nicht nur mit den grossen Highlights oder einfach, wenn alle schauen und alles sehen, sondern ich bin einfach immer mit euch. Und er hat ja auch mit, oder? Also, ja. Genau, ja, absolut. Ja, und wenn man jetzt ein bisschen noch näher reingehen auch in die Struktur, oder, wie er das näher bringt, also ich finde, das ist auch ein Markenzeichen, ich weiss nicht, ob er das in den anderen Büchern auch so stark pflegt, dass es auch etwas Systematisches hat. Also es ist nicht einfach nur Herz und ja, Verstand und gutes Bibelverständnis, das kannst du alles irgendwie auf die Seite legen. Einfach Hauptsache so ein bisschen mit Jesus am Lagerfeuer, bald gesagt, oder ihn spüren. Es ist eben wirklich so ein bisschen alles drin, oder? Er bringt es so ein bisschen mit dem Logos, also dass das absolut auch wichtig ist, oder? Die Bibel, dass das Zentrum bleibt und das ist im ganzen Buch wirklich stark drin, auch wenn er dann das andere Thema Rema zum Beispiel, oder so das alte Wort, das das Prophetische zeigt und so, merkst du gleich, kommt immer wieder von dort her, oder? Das ist das, was mich auch sehr verbindet mit ihm. Es ist geerdet. Es ist wirklich das himmlische Geerdetsein eigentlich, ist wieder Ausdruck, oder? Ich sage jetzt der Kopf im Himmel, aber die Füße stark verankert. Eben auch zu wissen, wo die Wahrheit ist. Zu wissen, das Wort ist immer, das ist auch das Erste, was wir Gott hören, ist im Wort. Also manchmal suchen wir so weit, oder? Sagen, aber wir hören ja Gott eigentlich durch das Wort, oder? Und einfach, das ist für mich das Geerdetsein, wo in ihrer Einfachheit daherkommt. Oder das ist das, was mich immer wieder fasziniert. Das ist nicht ein theologisches Buch. Also da bin ich die Erste, die grosse, hohe theologische Bücher auf die Seite legen, weil es mir kompliziert ist. Aber hier ist es immer wieder das Geerdetsein, aber eben auch das Strukturiertsein, oder? Wieder immer hinzuweisen, wo das Fundament ist, oder, zum Beispiel. Oder auch, aber dann wieder Einfachheit, wie Gott eben ist im Alltag. Genau. Und es nicht rausnimmt, sondern also ich muss sagen, als ich das Buch fertig gelesen habe, habe ich gesagt, jetzt weiss ich wieder mal, was es heisst, ihr lebt in dieser Welt, seid aber nicht von dieser Welt. Aber wir leben in dieser. Manchmal betonen wir mehr, wir sind nicht von dieser Welt, aber wir leben in dieser Welt. Und es ist für mich wie die Betonung, ich lebe in dieser Welt, jawohl. Oder das redet Gott auch durch die Welt zu mir. Aber ich bin verankert in ihm. Also ich finde, das hat mich noch einmal neu wirklich sehr berührt. Ja, absolut. Und dann jetzt gibt es die Momente, die speziellen, manchmal sind es spektakuläre, die werden hier auch erzählt, ja. wo wirklich einfach jemand so, bald gesagt, ob jetzt die Antenne weit ausgestreckt war oder nicht, aber einfach Gott hat wie klar geredet, eine Berufung neu ausgesprochen. Wenn wir denken an Ben Carson zum Beispiel, der Chirurg, oder,
vor seiner Prüfung hat das Gefühl gehabt, nein, das bringe ich nicht auf die Reihe und fast Gott um Vergebung gebeten hat, dass das nicht ist oder sonst müsste er jetzt ein Wunder tun. Dann hat er im Traum, dort in der Nacht, hat er 1:1 eigentlich die Lösungen von seiner Abschlussprüfung bekommen. Einfach geschenkt bekommen und hat das nachprüfen vom Unterbewusstsein aus dem Traum heraus und hat irgendwie einen Abschluss geschrieben von irgendwie 97 Punkten von 100 ja, oder genau, so. Ja, genau, Crazy, so. oder? Ja, genau. Ja. Also, es ist eben das, aber es sind auch die ganz alltäglichen Kleinen, die absolut da drin sind. Genau. Und das hat mich auch sehr beeindruckt. Das wäre jetzt noch der zur Bibel gewesen. Der ist eben, für das noch zu unterstreichen, was du vorhin hast gesagt. Da hat er geschrieben, die Bibel bleibt für Christen die oberste Instanz in Sachen Wahrheit, ob wir es fühlen oder nicht. Und sie ist nach wie vor die wichtigste Art, auf die wir Gott sprechen hören. Also das tut hier schon mal ganz klar den Boden legen. Vielleicht ist euch auch schon aufgefallen, dass auf diesem YouTube-Kanal keine Werbung läuft. Das hier ist die einzige Werbeunterbrechung. Mit unseren Social-Media-Plattformen generieren wir keine Einnahmen. Darum sind wir auf Spenden angewiesen. Herzlichen Dank, dass ihr uns finanziell unterstützt und es so möglich macht, dass noch mehr Menschen im Glauben ermutigt werden und Orientierung finden zu aktuellen Themen. Unten in der Infobox findet ihr alle Informationen zu den Spendenmöglichkeiten. Jetzt wünsche ich euch weiterhin viel wertvolle Impulse mit diesem Video hier und den weiteren Videos auf diesem Kanal. Was ich noch so Storys gesehen, die die besonders angesprochen haben, weißt, bringt ja viel auch, sei es biblische Geschichten natürlich rein oder eben so die ich jetzt vorher habe gebracht. Ja, aber halt einfach auch, wir haben vorhin, ich weiss ihren Namen nicht mehr, aus dem Iran Asrim. sagen, Asrim. Ja, haben wir schon aber, notiert. Ja, Träume und auch jetzt sie, die eigentlich gesucht hat. Aber es geht einfach nicht schnell. Bei ihrer Geschichte kommt ja das raus, wir haben immer das Gefühl, es muss sofort sein. Aber Gott lässt sie, was lässt er sie, 7 Tage warten. Und er erlebt sie, Gott, wirklich. Aber jetzt im Erzählen denke ich, die hat eigentlich nicht gewusst, was für ein Gott das ist. Sie hat es erlebt. Weil sie hat ja die Bibel nicht gehabt. Das ist immer das, was wir uns nicht vorstellen können. Aber die hat ja die Bibel nicht gehabt. Und das ist das, was mich auch fasziniert hat. Und dann irgendwie noch ein paar Tage später geht es, wo auf einmal jemand das Buch gibt. Und dann sagt sie, aha. Und nachher wird sie endgültig noch einmal gepackt, weil sie merkt, das ist ein wahrer Gott und das ist ein Wort, das es gibt. Und das ist eben auch so eine Geschichte, die mich fasziniert, oder? Wo sagt, es geht, ja, es geht doch nicht immer so schnell, aber das Dranbleiben ehrt ja Gott auch, das nicht aufgeben, oder? Das der dranbleiben. Ja, genau. Und das Interessante bei ihr ist nachher auch, bei dieser Asrin, ich habe es jetzt hier gerade vorgesucht, so um Seite 40 hier, dass die persische Christin, eben, wie sie ist, und dann fragt sie so, ja, und wie läuft es so bei euch? Und dann sagt sie so, ja, bis jetzt habe ich 5 Gemeinden gegründet oder so. Also das Normal von ihr ist dann ganz anders. Also sie sagt an einem Ort auch, hey, ich wollte mein Leben eigentlich wegschmeißen, oder? Wollte, bald gesagt, auf einen Rachefeldzug gehen, oder? Das wäre ihr Plan eigentlich gewesen. Genau, ja. Und nachher, wieso soll ich jetzt mein Leben nicht dem Jesus geben, ja, was das Beste ist? Und hat auch die alten Pläne wie über den Haufen geworfen. So. Durch eine Begegnung mit Jesus. Ja. Eine andere Geschichte, die mich fasziniert hat, ist von der britischen Armee, wo ein Major war, wo niemand wusste, wo in ein Meeting ist, wo Wegweisung gesucht, glaube ich, einfach so. Also, und da geht es um das Prophetische, eben die Stimme hören, und einer steht auf und sagt ihm Glasgow. Und Glasgow ist eine schottische Stadt, oder? Und der denkt auch, was ist das, oder? Und der Pete sagt schon, wie ihm das der Major erzählt. Und dann denkt der Pete, was hat er für eine Prophetie? Und nachher hat ihm ja der Herr gesagt, Glasgow doesn't matter, also Glasgow spielt keine Rolle, lass dich nicht von dem leiten. Und dann hat der Pete gesagt, ja, aber was heisst das? Das ist eine schottische Stadt. Und dann sagt der Major, das weiss niemand. Glasgow ist das Hauptcenter der Verwaltung der britischen Armee. Also der Sold geht von dort aus, die Einsatzpläne gehen von dort aus, die Beförderungen gehen von dort aus. Alles. Und für ihn hat es dann geredet, sagen, hey, du musst nicht auf das schauen, du musst einfach mehr hergeben. Und genau so ist es dann gesehen. Also er ist befördert worden, er hat in den Krieg müssen, in Afghanistan, aber einfach, das hat mich auch berührt, oder? Das Wagen,
auch wenn wir eben Gottes Stimme hören, dass jemandem zu sagen, auch wenn es für uns nichts bedeutet, oder? Und dann einfach da zu merken, wow, das entfaltet sich eine Geschichte. Das fasziniert mich dann einfach wieder. Und das ist eben auch das Einfache, aber für jemanden ist es mega gross, oder? Ja, genau. Und dort hier tut er es ja eben manchmal auch so aufziehen an biblischen Figuren, manchmal eben an solchen Geschichten. An einem Ort habe ich mir nur noch so aufgeschrieben, für jetzt noch ein bisschen so praktisch zu werden. Weißt, sagt er auch, hey, finde deinen Eli. Also dort geht es natürlich um die alttestamentliche Geschichte vom Samuel, oder? Wo das am Anfang auch so ein bisschen nicht gewusst hat, wie geht denn das? Wie höre ich denn die Stimme von Gott, oder? Und nachher tut er ihm ja die Anleitung geben. Vielleicht kann ich mal so fragen, ein bisschen weg vom Buch. Wie hast du das angefangen zu lernen, weißt? Oder wie machst du das heute in deinem Alltag, Susanna? Jetzt nicht losgelöst mal vom Pete. Ja, ich denke, Wer ist die Eli? Ja, genau. Oder es ist manchmal schon so, dass Gott x-mal muss rufen, bis ich verstehe, dass er ist. Das ich liebe ja das in der Geschichte, oder? Dass er und er, bis er dann versteht, dass es der Vater ist, der er ruft, oder? Ja. Und einfach das... ich denke, wir können einfach... Für mich ist es von dem an, wo ich meine Beziehung zu Gott immer vertieft habe, zu Jesus. Und das heisst, was heisst verteufeln? Das ist auch jeder anders. Aber es heisst, ich muss das, was ich muss, was ich wirklich bewusst das Wort «muss» sagen, ist, in die Beziehung zu investieren. Das ist das A und O. Das heisst, in sein Wort, das heisst, nicht suchen. Es ehrt ihn, wenn wir ihn suchen. Es ehrt ihn, wenn wir ihm Fragen stellen. Es ehrt ihn. Oder? Und dann umso mehr komme ich in die Vertrautheit hinein. Und umso mehr lehre ich eben auch, seine Stimme zu kennen. Aber umso mehr lehre ich auch, dass ich relaxen kann. Also ich habe auch schon falsche Sachen gemacht, wenn man das falsch nennen kann, wo ich das Gefühl hatte, jetzt hat mir Gott gesagt, ich soll das machen, und dann mache ich es, und dann ist es nicht. Aber in dem Sinne weiss ich, dass ehrt Gott, dass er weiss, in diesem Vertrauen, in meinem gut besten Glauben, den ich hatte, habe ich das Gefühl, Gott, du hast es gleich gemacht, auch wenn es dann nicht ist, er wird uns nie auslachen. Sondern es ehrt ihn ja auch. Und ich denke, das ist ein wagemutig, dort drinnen zu stehen. Einfach wirklich so vorwärts zu gehen. Ja, was dort drin eben auch sympathisch ist, fast gesagt herzig beim Pete, weißt, wenn er dann auch erzählt, wie er einmal hat den Eindruck hatte, jetzt muss ich das Kaffee XY, oder? Und dort sollte ich, glaube ich, dieser Person oder gewartet auf einen Moment, wer ist jetzt da vielleicht fast selbstmordgefährdet, oder weißt, wo wirklich mehr jetzt braucht, heilige Mission. Und dann hat er jemanden angesprochen und gesagt, nein, ich will überhaupt nichts von Gott wissen. Und ist wieder hey, unverrichtete Dinge. Aber genau. Also, ich glaube, das sind eben die Lehrmomente, die Gott auch zulässt. Und es ehrt ihn, dass wir das so machen, oder? Also dass wir das machen. Und wir dürfen ja dann auch immer wieder aus dem heraus lernen. Ja. Und manchmal eben auch lachen. Einfach lachen und sagen, okay, wir gehen weiter. Genau. Und dann bringt er dir aber wieder auch sehr konkrete Tools auch noch, die einem helfen. Zum Beispiel redet er vom ABC-Filter, mir auch sehr hilfreich hat gedacht. Es soll aufbauend sein, es soll biblisch sein und es soll Christusgemäss sein. Und solche Filter kann man eigentlich sehr gut anwenden und darauf gehen und sagen, hey, ja, okay, das könnte von Gott sein, schon durch das. Genau. Ja, das ist auch etwas, ich denke, das ist immer wieder, eben, das ist weit strukturiert, das darf wild sein, aber es ist auch strukturiert. Das ist, und auch einfach die Weisheit, die er auch hat, schlussendlich kommt es aus dem Wort Gottes raus, oder? Einfach die Weisheit können auch zu haben, weil man auch so mit Vorsicht auch miteinander umgehen, oder? Also, und das finde ich, ist auch richtig, oder? Es ist eben nicht nur, es ist eben für mich wieder ein Space nicht ab, sondern es ist wieder geerdet. Ja. Aber es ist genauso kraftvoll, oder? Genau. Also, das wäre so ein bisschen unser Buchtalk jetzt, unsere paar Einschätzungen zu dem Buch, was wir erlebt haben, Susanne und ich, Pete Greig, «Einfach Gott hören», im Fontis Verlag erschienen. Du hast gesagt, das hätte sogar zu tun, kurz nachdem es rausgekommen ist, darauf angekickt, ein Pastor, gell? Ein Pastor, der das gelesen hat und gesagt, das ist super, und ich konnte es fast nicht glauben, dass er es schon gelesen hat und schon bekommen hat. Also ich glaube, es lohnt sich. Ja. Für Leute, die schon sehr stark drin sind in der Bibel, ebenso, oder das Gefühl haben, mal Gott hören, ist mir nicht fremd, hat es nochmal neue Aspekte und macht einfach einmal mehr wieder Mut und Freude
in dem Sinne zu laufen. Also so ist es mir jetzt auch ein bisschen gegangen, in dem Sinne. Schön. Ja. Okay, danke vielmals für das Gespräch, Susanna. Gerne geschehen, gerne gemacht. Jeder Mensch kann Gott hören, schreiben Sie hier noch so hinten drauf. Und ja, das ist wirklich so. Und wenn ihr dort hier noch vielleicht am Anfang steht und noch so eben zaghaft seid und sagt, oh, ich weiss noch nicht, so wie, wann ist es jetzt wirklich Gott oder ist das Bild, darf ich das weiterteilen jemandem oder was sind eben da so mögliche Filter oder was heisst es, eine Eli zu haben, die einem dort vielleicht auch ein bisschen hilft und begleitet und so weiter und so fort. Das sind alles so Aspekte, wo ihr hier sehr Hilfe bekommen mit dem Buch von Pete Greig. Danke vielmals für euer Interesse. Wir tun noch ein paar Links im Videobeschrieb, für da auch das Buch zu bestellen. Einerseits, aber auch, wenn es darum geht, 24/7 zum Beispiel, hat er hier natürlich auch sehr gute Tools einerseits, oder wenn ihr einmal, auch in diesem Umfeld vielleicht einsteigen wollt, in das Gebet direkt und so, dann haben sie auf jeden Fall auch viel Erfahrung in diesem Bereich. Danke vielmals noch einmal fürs Interesse und bis bald.